Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer weiteren Folge 7 Days to Die. Hier ist wieder euer Anulu, Kuckucks. So, wir stehen da immer noch auf dem Dach, sind immer noch am Trauern, dass hinter unser schönes Haus kaputt ist gegangen. Und was machen wir jetzt? Auf einmal. Hehehe. Auf einmal ein Splint. Habe ich überhaupt Zeug für einen Splint? Nein, ja, gar nicht. Warte. Aber das überkommt man schnell. Hat ihm da einen lieben Tipp bekommen, he? Habe ich gelesen. Merci vielmal. Da muss ich noch ein bisschen Stoff haben. Und Stoff findet man. Zange da nicht mal vorhängen. Ist noch schade. Hangen da nicht mal vorhängen. Jetzt müssen wir zuerst Ah, hier. Die letzte sehe ich die gang so spät, das nicht. Das Ding ist... Oh, gibt mir ja aus einen wieder, hä? Da ist wieder ein Start. Hey. Kommt nur, der Sauhund. Oh. Oh. Wo soll ich die kennen? Kann man die eh wieder retour nachher? Kann ich lieber kommen lassen. Dann kommt schön zu mir. Lasst einfach meine Hütte dort stehen. So. Ist jetzt gut. Jetzt mal ein bisschen Ruhe. Aua. Ah, noch einer, noch so schnackig eben. So, schau jetzt. Hahaha. Was lassen wir jetzt dafür liegen? Ah, wisst ihr was? Ja, nicht da. So. Wo ist denn die letzte? Da muss auch noch eine rum sein. So, dann kann ich mir um den Splint machen. Hallo. Hallo. Hey. Hey, müssen wir schauen. So, danke für den Tipp. Ja, dann musst du ein bisschen schneller unterwegs. Ah. Ah, da hinten ist sie. Die Töne gehen so lustig. So, ist jetzt gut. Okay, nehmen wir das mal in Beschlag. He? Tun wir als erstes einfach mal das ganze Zeug ein bisschen ausleuchten. Da. Da. Ah, das ist noch ganz safe. Da können wir jetzt gleich auf tun. Das geht etwas so, bis wir das verbarrikadiert haben, das Heiland anders. So. Können wir mal den ganz safe holen. Geht das überhaupt? Lecken Sie mich. Geht schon von hier. Schön. Zum Hoffen, dass wir gerade in diesen 30 Sekunden nicht mehr in den Rücken fällt. Ah, das ist gut zu wissen, es geht auf die Distanz. Da noch ein Block Stein fort und Sally gehen safe. Hören tue ich jetzt das erste Mal seit langem wieder mal nichts. Kein Gestöhn noch gar nichts. Schön, schön, schön. Und dann ist noch mal einzuteilen. Gut. Was ist denn hier noch? Das ist gut, das können wir dann auch noch einsammeln. Schön, schön, schön. Und dann mache ich zuerst, dass ich mache hier oben, hier offen. 2, 3. Auf einmal 3 Secure Chests Dings da. Was tun wir derweil anfangen, die neben raus? Ja, so eine Schaufel, oder? Brauchen wir auch nicht 100'000. So, die tun wir. Ja, das ist eine gute Idee. So. Voilà. Jetzt. Was tun wir woher? Tun wir da mal Holz rein. He? Mal ein bisschen Platz machen. Schlafsack tun wir auch noch hier. Dann tun wir die 100 Millionen Schaufeln auch noch hier. Zweite Axt tun wir noch hier. Das ist gut. Dann hier tun wir ein bisschen Medizin rein. So. Das können wir auch noch federn. So. Das langt. Und hier der ganze Rest sehe ich. Das auf einmal noch, das auf einmal noch. Wasser haben wir genug dabei. Essen haben wir genug dabei. Oh, das ist geil. Bis wir mal müssen gehen essen oder trinken sammeln. So, puh. Ah, Steine. Das ist gut, das ist gut. Das Eisen behalte ich auch noch hier. Das behalte ich eh. Cool. Cool. Jetzt habe ich das da hier craftet so Sticks, aber nicht so viel. Dann brauche ich nämlich die Federn auch gleich wieder. So, da können wir noch ein bisschen Pfeile machen. So, ich glaube, da tue ich auch die Hälfte fort. Nein, alles brauche ich ja grad nicht im Moment. Ja, das brauchen wir noch. Holz brauchen wir gäng. Bandage können wir wieder ache. So. Und ich glaube, den fange ich jetzt nämlich sogar. Nein, jetzt habe ich das Hämmerli weg da. Ich werde jetzt sogar grad Sandbags zügeln. Hehe, schon wieder geflickt. Alles kaputt machen. Ich habe Zombies wieder. Ah, ich bin auch noch laut. Ich habe da Kühlschrank und alles. Ich tue das Essen in Kisten. Ja, ist jetzt auch gleich. Das tun wir jetzt sicher nicht zügeln. So, jetzt kommen Bolz. So. Nein. Nein. Hello. Können wir einfach Sandbags zügeln, derweil, hä? Ah, das ist noch untouched. Ah, das Zeug. Das kann man alles einschmelzen nachher. Nicht mal den habe ich aufgetan. Nicht mal den habe ich aufgetan. So. Entschuldigung, zu wenig überlegt, kann ich einfach schon wieder rauf. Dann sehe ich da her tun wieder. So, die haben noch ein Minütchen. Dann gehen wir rauf. Ah, jetzt habe ich genug Platz, kann ich alles mitnehmen dort. Alte Lager. Gehen wir mal das alte Lager leeren. So viel Mühe hat gegeben. Ah. Vielleicht zwischendurch was essen, ne? So, Durst abgestillt. Ja, so schön wär's gsi, du. Hey, hey, hey. Da hat's auf einmal alle Minen wieder aufgegabelt. Ja, die haben mir bei der einen Horde schön das Leben gerettet, das Heiland Donner. Die nicht hat gehabt. Ist eigentlich eh noch verwunderlich, dass wir schon so lange nicht mehr sind gestorben. Und jetzt so der Übergamer bin ich dann auch nicht. Also. So unter dass ich jetzt nicht gerade in die Mine bin gestockelt. Da Mutprobe machen, der Durchsäckel einfach immer auf dem E rumhämmern. Plötzlich geht's dann nicht und dann auch die. Wo war noch etwas Pickup gewesen? Ah, Schmalstone. Alles mitnehmen, alles mitnehmen. Wow, hat er. Jetzt hat er die Bremse die Währung geflogen. So, nehmen wir noch die Sandbags. Nein, nein, nein! Da muss jetzt wirklich so, dass wir das, ja. Laufen wir noch zweimal drum herum, excuse. Sonst verliere ich zu viel. Hüpf. Ja. Saukeib. Ah, schön. Ich kann den noch nicht zutun. So, erster Kreis durch, das zweite geht ein bisschen schneller. Ja, wenn ich sie schon habe, muss ich sie schon wieder einsammeln, oder? Ja. Bäumli da sind noch nicht nachgewachsen. So, habe ich jetzt noch etwas in der... Habe ich noch Platz überhaupt? Ja. Also jetzt nicht wieder die Taxen brechen, he? Nimm die zusammen. Okay, also. Nein, was jetzt? Nein, habe ich die schon... Was für ein Idiot, Mann. Also. Your leg is broken. Ah, ich bin manchmal einer. Hei, hei, hei. Nein, jetzt habe ich noch ein Fragment. Ja, sind wir halt wieder ein bisschen langsamer. Weisst du, so... Nein, nein! Oh mein Gott! Ei, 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 ei. Okay. Wäre so einfach. Wäre so einfach. Hei, hei, hei. Jetzt, hüpf. Nein, oh. Nein! Schade, kann die Figur da kein Facepalm machen, Mann. Hei, hei, hei. Manchmal bin ich jetzt... Oh mein Gott. Ich hab mir anstatt Anulu gescheiter der mit der gebrochenen Haxe getauft. Ja, ich hoffe jetzt, ich habe jetzt noch Klossfragment. Kann man nicht von denen hier Kloss herstellen? Wartet jetzt. Tinger. Sicher stockle ich jetzt mit dem kaputten Scheich oder Tinger. Nur sieht, wartet jetzt. Wie heisst echt das? Kloss. Nein, nicht Pants. Ja, ich werde jetzt mal schauen. Die haben da hier natürlich vorher drüber ausgeschossen, sind nicht mehr da. Hey, kleiner Dörfling. Ich habe wenigstens noch. So. Okay. Jetzt. Splint. Ich glaube, ich mache noch eine Reserve. Ich brich mir irgendwie. Jetzt habe ich zu wenig. So. Ist er im Hehlen. Okay, was habe ich jetzt da? Lamm. Lamm. Hehe. Schön. Das ist gut, da kann ich noch mal Kaffee machen. Die Steine machen wir jetzt derweil Horti Bolz. Ah, wisst ihr was? So. So. Und diesen Weg. So. Nachher. Weg. Jetzt einfach auch mal auf die Seite. Fenster brauchen wir auch nicht. Sang brauchen wir auch nicht. Gläser brauchen wir auch nicht. Kochtopf brauchen wir auch nicht. Nein, ich sollte jetzt nicht alles kommentieren. Ich glaube, hier habe ich... Nicht hier. Schuhe, aber ich habe Schuhe, oder? Ja. Da, weg da. Weg, weg. So, dann können wir nämlich jetzt tatsächlich wieder ein bisschen gehen. Sandpäckele. Dann nehmen wir noch ein bisschen Steine und dann machen wir noch... Oder ist da eins da? Nein. Dass wir noch ein Feuerchen machen können, da könnte ich mal Kaffee kochen. Wenn ich da schon wieder etwas höre, ich auch nicht. Längt der ab. Lass mich mal ein bisschen bauen. Kommst ja nie nachher. Ich glaube, das längt ja schon. So, komm, ein Bohrer. Ja. Aber das Sledgehammer nehmen wir auch. Oh, klar ist da schon wieder jemand am Peisten. So, neue Pfeile. Schöner Moment. Wie heisse ich jetzt das? Campfire auch. Brauche ich noch ein paar. So, Madame der Ting, geben wir jetzt gleich was für eine Hedi. So. Und noch einer da. Gewiss, irgendeiner schleicht da noch. What the heck? Das ist auch jetzt nicht berichtet, aber der erste. Der erste hat sollen sitzen. So, ich gehe jetzt zuerst mal Kaffee kochen. Ich nehme jetzt noch ein bisschen Brennmaterial. Ein bisschen Brennmaterial muss man ja auch noch haben. Das kommt mir nie näher. Ich würde so gerne die Motorsage nehmen, aber die habe ich gerade wieder eine Meute. Jetzt geht das aber schon sein Minütchen, bis du einen Baum gefällt hast. Aber das ist ein richtig heller Baum. So. So. Ja. Nun geht schon ein bisschen schneller, bin ich. Hüpf. Wieso ist eigentlich keine Türe? Kann ich da ein Tor machen? Window, Club, hat jetzt einfach Tor. Secure Wood Door. Tatsächlich. Tun wir doch die Tür her. Hehehe. Schön, schön. Voilà, okay. Jetzt das Campfeuer auch hier. He? Und zwar geht nicht. Und am Eckeli kann so schön aussehen. He? Okay, jetzt. Was muss ich denn ein Ding haben, ein Rost? Oder das brauche ich echt für Kaffee. Ich habe nie Kaffee gemacht. Wahrscheinlich hier dann. Papier. Also, Wasser habe ich. Kaffee. Jetzt kann ich natürlich keinen Grillrost machen. Oder geht da gleich die auch? Mal gucken. Nachher Wasser. Käffchen. Kann ich mal ein bisschen mehr holen? Kann ich 20 Kaffee machen? Jetzt hat einer zu viel, ja. Einer zu wenig. Ach, Menno. So, nachher braucht es 5 Minuten. Wow. So, das langt schon. Haha, ich bekomme Kaffee. Ich habe Freude. Habe ich gerade Freude. Ich glaube, da machen wir noch ein bisschen Planks. He? Hehe, meine ersten Kaffee, den ich mache. So. Den brauchen wir nicht. Nachher das brauchen wir jetzt gerade. Nachher das da hier brauchen wir jetzt gerade. Ja, so einen zur Sicherheit für unterwegs nehmen wir noch mit. Die Federn brauchen wir nicht mehr. Die Sticks brauchen wir nicht mehr. Nein. Nein. So. Ich glaube, die tue ich auch mal. Ja, wisst ihr was, ich behalte das. Ich tue mir eh wieder die Haxen brechen, ich sehe das schon. Nachher, das hier brauchen wir auch garantiert jetzt gerade. So. Dann können wir uns verbarrikadieren. Würde ich sagen. Dann wissen wir auch, was wir zu tun haben in der nächsten Folge. Leer. Ah, schön. Das ist fast mein Lieblingsgegenstand geworden. Die kurze Eisenpfeife da. So, dann würde ich doch sagen, machen wir ein kleines Folgenpäuschen und in der nächsten Folge tun wir uns mal schön verbarrikadieren. Merci vielmals fürs Zuschauen, falls es euch gefallen hat, würde ich mich freuen über einen Daumen hoch. Tschüss zusammen, euer Nulu.